Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Es wird erzählt, dass ein Muslim einen Hund bei den Gräbern der Muslime begraben hat. Die Muslime haben sich beschwert bei dem Richter der Muslime. Der Richter ist da, die Muslime sind da und der Mann, der den Hund begraben hat, ist auch da gewesen. Der Qadi fragt, stimmt das? Dann sagt der Mann, der Hund hat mich damit beauftragt als ein Testament. Und ich habe das umgesetzt. Dann sagte der Qadi, spinnst du? Spottst du über uns? Was für eine Ehre für den Muslimen hast du überlassen? Dann sagte der Mann, und der Hund hat mir ein Testament hinterlassen, dass ich dem Qadi 1000 Dinar gebe. Dann sagte der Qadi, möge Allah diesen Hund erbarmen. Ich habe eigentlich geforscht und gesucht und da habe ich festgestellt, dass dieser Hund stammt von dem Nachwuchs von dem Hund der Al-Kahf-Leute. Die Leute von der Höhle, die 309 Jahre in der Höhle waren mit ihrem Hund. Mein Gott, meine Lieben, guck mal, wegen dem Geld hat man alles bezahlt. Meine Frage ist, wer hat dem Geld diese Befugnis, die Ehre zu verkaufen, unsere Heimatländer zu verkaufen, unsere Geschwister zu verkaufen, unsere Prinzipien zu verkaufen? Wer hat dem Geld das alles gegeben, dass sie wegen dem Geld so weit geworden sind? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.